Hey, Johannes hier von NewGadgetsDE und das hier ist das neue Huawei P40 Pro und das werden wir uns in diesem Video mal ein bisschen genauer anschauen. Mit dem P40 Pro stellt Huawei sein neuestes Premium Smartphone vor. Zusammen mit dem P40 Pro wurde aber auch noch das P40 vorgestellt und das P40 Lite gibt es ja auch noch. Zum P40 werde ich am Ende dieses Videos noch ein paar Worte verlieren und das P40 Lite, das hatte ich ja bereits letzte Woche in einem Video vorgestellt, das ich euch auch nochmal hier verlinken werde. Das ist ein Mittelklasse-Smartphone mit einem sehr guten Preis-Leistungs-Verhältnis. Jetzt aber wieder zurück zum P40 Pro. Beginnen wir mit dem Display. Hier gibt es ein großes 6,58 Zoll OLED mit einer Bildwiederholrate von 90 Hz und einer Auflösung von 2640 x 1200 Pixeln. Das ist Full HD+. Die Bewegungen sind hier absolut flüssig, was natürlich ein Träumchen ist. Die Displayrahmen sind hier schön dünn, vor allem an den Seiten, da das Display hier ein wenig gecurved ist. Oben links ist auch nochmal eine Punch-Hole für die 32 Megapixel Dual-Frontkamera mit Autofokus. Die Farbe, die ihr hier seht, ist übrigens Frosted Silver und mein absoluter Favorit. Mattgrau gefällt mir ja bei Autos schon sehr gut und auch beim Smartphone sieht es echt nicht schlecht aus. Auch von der Verarbeitung und der Haptik hat man es hier, wie schon von Huawei gewohnt, mit einem angenehm hochwertigen Smartphone zu tun. Für die nötige Leistung sorgt der Kirin 990 5G, ein 7 Nanometer Octa-Core-Prozessor mit integriertem 5G. Dieser spielt performance-technisch in der obersten Liga mit und so habt ihr für die nächste Zeit auf jeden Fall genug Leistung für alle Games. Das System bekommt 8 GB Arbeitsspeicher und Huawei wird nur eine Speichervariante auf den Markt bringen und zwar mit 256 GB schnellem UFS 3.0 Speicher. Das dürfte den meisten vollkommen ausreichen. Wer mehr Speicher benötigt, hier kann man natürlich auch noch eine NM-Karte einsetzen, die es in verschiedenen Speichergrößen zu kaufen gibt. In der Videobeschreibung findet ihr einen entsprechenden Link. Der Akku hat eine Kapazität von 4200 mAh und kann mit 40 Watt schnell wieder aufgeladen werden. Außerdem gibt es auch noch 27 Watt Wireless Charge und ihr könnt mit 7,5 Watt Reverse Charge auch andere Geräte aufladen. Beispielsweise andere Smartphones oder auch die Huawei FreeBuds 3 Wireless In-Ear-Kopfhörer. Von der Konnektivität her steht WLAN 6, Bluetooth 5.1 und wie bereits erwähnt 5G bereit. Also einfach die entsprechende SIM-Karte einsetzen und schon kann super schnell losgesurft werden. Kommen wir jetzt mal zur Kamera, immerhin für viele das wichtigste Feature eines Smartphones. Hier arbeitet Huawei wieder zusammen mit Leica und verbaut hier eine Quad-Kamera. Diese steht, wie man hier sehen kann, ein bisschen heraus, aber das ist ja bei allen Premium-Smartphones so. Zuerst einmal haben wir hier eine 50 Megapixel Ultra Vision Weitwinkel mit OIS, dann eine 40 Megapixel Cine-Lens, speziell für Videos mit Ultraweitwinkel und der Möglichkeit für 4K 60 FPS, dann ein 12 Megapixel Tele und ein Time-of-Flight-Sensor für die Tiefenschärfe. Vom Huawei P30 Pro waren wir ja schon eine richtig gute Kamera gewohnt. Das P40 Pro setzt natürlich hier an und wie man sehen kann, haben wir hier selbst bei 10-fachen Zoom noch eine richtig gute Qualität. Wie auch beim Mate 30 gibt es hier die Möglichkeit, extreme Slow-Motion-Aufnahmen mit 7680 Bildern pro Sekunde aufzunehmen. Das Ergebnis kann ich auf jeden Fall sehen lassen und ich bin immer wieder beeindruckt, dass man solche Aufnahmen mit dem Smartphone machen kann. Hier nochmal als Vergleich 960 Bilder pro Sekunde, was ja auch schon sehr cool ist. So viel bieten einige Mitbewerber. Das Betriebssystem ist zwar Android 10, aber als Android Open Source Project mit der EMUI 10.1. Man wird hier keinen Unterschied feststellen, nur sind eben keine Google Apps vorinstalliert. Huawei hat dafür einen eigenen App Store, die App Gallery, in der bereits eine Vielzahl an Apps und Games vorhanden sind und installiert werden können. Es kommen auf jeden Fall täglich neue hinzu und WhatsApp und Facebook waren auch einfach zu installieren, also vielen reicht das ja bereits. Das Huawei P40 Pro erhält eine UVP von 999 € und es wird auch eine Vorbestelleraktion geben, bei der man dann auch noch die Huawei Watch GT 2e Smartwatch und die Huawei FreeBuds 3 in Weiß kostenlos dazu bekommt. Auf jeden Fall ein super Angebot. Wie versprochen hier auch noch ein paar Infos zum kleinen Bruder, dem Huawei P40. Hier gibt es dann einen 6,1 Zoll OLED, ebenfalls mit Full HD Plus Auflösung und 32 Megapixel Frontkamera, aber ohne Autofokus. Auch hier kommt der Kirin 990 5G zum Einsatz. Es gibt 8 GB RAM, aber nur 128 GB Speicher für den Nutzer, aber den kann man auch mittels NM-Karte erweitern. Als Kamera gibt es hier eine Triple Camera, einmal mit dem 50 Megapixel Ultra Vision Weitwinkel ohne optische Bildstabilisierung, dann 16 Megapixel Ultraweitwinkel und 8 Megapixel Tele mit Dreifach-Zoom. Also auf jeden Fall auch noch ein Premium-Smartphone, aber ein bisschen günstiger, denn hier beträgt die UVP 799 € und auch hier gilt die Vorbestelleraktion wie beim P40 Pro. Und das war mein Video mit dem neuen Huawei P40 Pro. Falls ihr irgendwelche Fragen zu dem Smartphone habt, dann haut sie doch einfach unten in die Kommentare und ich werde versuchen, sie für euch so schnell wie möglich zu beantworten. Außerdem würde ich mich natürlich sehr darüber freuen, wenn ihr dem Video einen Daumen nach oben hinterlasst
und unseren Kanal abonniert, um keines unserer zukünftigen Videos zu verpassen. Also, vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video. Ciao!